Uri, herzlichen Dank, dass wir heute spontan hierher kommen durften. Äh, Jeder kann herkommen, darf herkommen, Super. wenn er Ich kann. hoffe, dass viele das sehen und viele auch extra hierher kommen werden. Inshallah. Inshallah. Wir brauchen Gäste. Auf jeden Fall. Gäste Ja. ab September? Anfang September kann man schon bestellen. Super. Ja. Wir wollen vorsichtig sein, damit wir nicht irgendwie noch was arbeiten hier, wenn die Gäste kommen. Wir hatten ja eben schon ein bisschen gesprochen und ich hatte gefragt, ob du für einen Moment überlegt hattest, nicht wieder aufzumachen, und du sagtest, keine Sekunde gezögert. Das war keine Sekunde, nein, nein. Es ist, ich leide hier nicht. Ich freue mich jeden Tag herzukommen zur Arbeit. Wir haben gute Nachbarn, wir haben gute Nachbarschaft. Und ich kann auf keinen Fall erlauben, dass Kriminale und Leute mit schlechten Absichten hier gewinnen werden und dass eigentlich der Schwanz mit dem Hund weht. Dass die Minderheit uns den Alltag beschreibt. Ich glaube auch, dass wir hier irgendeine Rolle spielen. Nicht umsonst war Uriburi und Hotel Effendi die ersten, die angezündet worden sind. Was ich geschrieben habe, meinen Freunden, als ich aufgemacht habe, das Restaurant, das war noch nicht 3 Wochen, seitdem dem Brand war schon der Pop-up-Restaurant in Akko war schon offen und wir haben schon gearbeitet und unsere Gäste bekommen. Wir waren eben dort, das war voll. Ja, und ich habe geschrieben, meinen Freunden habe ich geschrieben, die wollten die Friedenstaube schlagen und haben den Phönix getroffen. Ja? Sehr gut. Und wir sind von der Asche wieder aufgewachsen und wie du sehen kannst, sind wir gar nicht schlecht dran. Und, Sieht toll aus alles. wir werden unsere Pflicht weitermachen, um dafür zu sorgen, dass die Menschen hier alle, von allen Sorten, so, die nicht radikal sind, zusammenleben können und dass die Radikalen uns unseren Alltag nicht beschreiben. Spürst du in Akko eine Veränderung seitdem? Nein, ich fühle, es gibt verschiedene Leute, die Angst bekommen haben oder mehr die Sicherheit verloren haben und so weiter. Aber ich bin schon erfahren mit solchen und anderen Sachen und ich weiß, dass die Leute schnell vergessen und es wieder aufblüht und wir werden zurückbauen und wie man sieht, es ist schon nicht mehr weit. Es sind 2, 3 Wochen bis zur Eröffnung, wie ich es sehe, aber ich nehme noch eine Woche bis 10 Tage in Rechnung, damit ich eine strategische Tiefe habe. Aber was ich noch sagen wollte, dass man verstehen muss, dass es keine gute Radikale gibt. Es gibt nur schlechte Radikale. Es gibt nicht unsere, die man verstehen kann und jene, die brutal sind. Das sind alle Radikale schäden der Gesellschaft. Alle Extremisten, egal aus welcher. Absolut. Und wir haben die Pflicht, das zu vermeiden. Ich sage nicht zu bekämpfen, weil es gibt andere Wege, um Leute zu überzeugen. Es ist nicht leicht, aber es ist möglich. Ich habe gerade mit einem von unseren Extremisten habe ich eine Geschichte gehabt, die ist eigentlich sehr interessant. Vielleicht will ich sie erzählen. Gerne. Ich habe eines Tages schaue ich mir an in Google, dann gibt es so, schreiben Leute, Reporter über ihren Besuch in Uriburi. Und jede 2, 3 Wochen schaue ich mal an, ob da was steht, was interessant ist, woraus ich auch was lernen kann über mein eigenes Geschäft und wie die Leute das sehen. Und es sind alle sehr gute Reporter. Und einer von denen da hat man bis 5 Sterne oder 5 Punkte.
und es ist nur Einstellung. Und ich lese... Das sind die interessantesten. Ja, und ich lese, da schreibt einer, es ist gut und richtig, dass man dein Restaurant verbrannt hat, weil du nicht koscheres Essen verkaufst. Ja. Und da habe ich gedacht, hier muss ich mal antworten. Und normalerweise antworte ich nicht auf solche Sachen überhaupt. Und ich habe gedacht, hier muss ich was sagen. Und ich habe gesagt, schimpfen kann ich über ihn, kann auch fluchen, aber das ist nicht, das bin nicht ich. Was will ich eigentlich erreichen? Dann habe ich geschrieben, mein lieber Freund. Meine Frau hat sich geärgert, dass ich so angefangen habe. Ich verstehe, dass du sehr aufpasst auf die Gesetze auf die Mitzvot zwischen Mensch und dem Kreator und dem Schaffen. Und mich interessiert das nicht so sehr. Ich bin mehr in Beziehung zwischen Mensch und seinem Mitmensch. Aber es interessiert mich zu wissen, wenn wir beide in unserem letzten Tag vor Bedin Shelmala, vor dem Gericht stehen, wer wird die besseren mehr Punkte bekommen? Ich weiß nicht, dass die bessere Benotung bekommen. Noten bekommen, ja. Und ich habe gesagt, es ist interessant, was jetzt passiert. Innerhalb von 2 Stunden hat er abgeschrieben, was er geschrieben hat. Gelöscht, oder? Nein, er kann, was er schreibt, kann auch abschreiben, kann auch canceln. Also löschen? Ja. Okay. Und da gibt es nicht mehr seinen... Ich habe ihm einen Spiegel vor dem Gesicht gesetzt. Und er hat gesagt, so will ich nicht aussehen, weil er es mit seinem eigenen Namen geschrieben hat. Er will nicht da sein. Ja? Sehr gut. Ja, aber ich sage, das ist ein Außerdem, wenn er glatt koscheres essen will, warum kommt er dann zu Uriburi? Nein, er war nicht in Uriburi, er hat es nur geschrieben. Ach so! Er war überhaupt nicht in Uriburi. Noch besser. Er hat es nur geschrieben, weil er gedacht hat, dass er mich bestraft, damit... Dankeschön. Ja. Und, aber wenn man nicht mitmacht und nicht dann auch zurückflucht und ihm sagen, vielleicht schade, dass du nicht von der Tribüne gefallen bist oder sowas, das ist Quatsch. Damit erreiche ich gar nichts. Damit setze ich mich nur in seinem Niveau. Das stimmt. Ja. Und da will ich nicht sein. Ich habe jetzt während der Tour mache ich sehr viele Ausflüge. Ja. Und ich habe viele Leute kennengelernt. Heute zum Beispiel war ich an der Grenze zum Libanon und wir hatten eine Tourguide und sie wohnt auch in einer Stadt, wo Araber wohnen oder Muslime und wo Juden leben und nicht weit entfernt. Alles gemischt. Und sie sagt aber von auch ihre Freunde, es hat sich von der Stimmung her doch was bei ihnen verändert. Sie sagt, sie wird weiter dort leben. Sie ist glücklich, sie ist zufrieden, das ist ihr Zuhause. Aber es ist eine Angst trotzdem, genau was wir vorher gesagt haben. Eine gewisse Angst ist geblieben, eine gewisse Vorbehalte, wo man sich fragt, das war mein Nachbar, mein ganzes Leben, 10 Jahre, 20 Jahre, 30 Jahre. Und plötzlich, von heute auf morgen, oder sie hat erzählt von einem Kindergarten, wo die Kinder gehen, gemeinsam, jüdische Kinder, muslimische Kinder, und wo der Imam, in dem Fall hat sie sogar andersrum erzählt, wo der Imam angerufen hatte, über den Ausrat ausrufen lassen, dass sie, als dann auf der Straße demonstriert worden ist und die arabischen Eltern ihr aufgerufen haben, die Kinder nicht in den Kindergarten zu schicken, hat der Imam über den Lautsprecher ausgerufen, ja zu schicken. Ja, und man soll aufhören zu demonstrieren. Es gibt Geschichten von aller Seiten. Und es gibt Ängste und es gibt alles Mögliche. Und es gibt immer in uns der Wissen, dass Katastrophen kommen. Ja? Und man weiß nie, wo und wie sie kommen. Und mein Slogan ist, die Feiern muss man feiern
Und die Katastrophen kommen, die Feiern muss man planen, die Katastrophen kommen von allein. Aber man muss auch wissen, wie die Katastrophen zu handeln. Eine Panik ist ein Feind von uns. Angst ist etwas, was uns schützen muss eigentlich. Ich war Bombenentschärfer in meiner Armee, der Dienst über 30 Jahre. Und ich habe gelernt, dass die Angst mich schützt. Aber das führt dazu, dass ich mich konzentriere und auch untersuche, dass ich alles habe. Und auch hier, dass ich weiß, was ich jetzt machen muss. Und ich mache die Sache. Und dann können die Füße wackeln. Ja? Aber das ist schon der gesunde Zeit. Aber wenn man in Panik gerät, dann ist das die größte Katastrophe. Das führt zu nichts Gutem. Absolut. Und wir müssen mit dieser Angst die in einen Platz setzen, wo sie hingehört und sie nicht vorschieben. Aber immer, wenn solche Sachen passieren, für eine bestimmte Zeit, springt die Angst ein paar Treppen höher, ja? Und dann langsam kommt sie zurück. Wird sie wieder abgebaut. Wieder abgebaut zu einem normalen Niveau. Und das ist alles sehr gesund und sehr richtig. Aber ich kenne Leute, die gepanikt haben, die haben bis heute noch nichts gemacht in ihren Läden, weil sie nicht wissen, was sie machen sollen. Und die haben schon die volle Strafe bekommen. Das heißt, die haben jetzt vollen totalen Schaden. Natürlich. Ja? Und die haben sicher nichts Richtiges gemacht mit dem Behandeln von der Situation. Das ist richtig. Wenn man bei euch schaut, ich habe eben ja schon gesehen, wir waren im Keller, wir waren unten in der Lobby, in Zimmern. Ihr habt binnen kürzester Zeit alles wieder so schön gemacht. Ja, toll. Ja, ich rede jetzt nicht von dem Geld, weil man im Haus von dem Gehängten nicht von der Schnur redet. Aber das Geld kommt und geht. Das Einzige, was wirklich mich sehr schwer getroffen hat in dieser Katastrophe, war, dass ein Mann hier gestorben ist. Das ist klar. Ja? Aber alles andere werden wir überwinden im Nu, wenn es nur richtig wieder... Hat der Staat geholfen an der Stelle oder Versicherung? Ja. Es ist immer eine Frage, es hat mir sehr geholfen, allen Behörden gegenüber, dass ich sofort Kontrolle genommen habe und auch eine Praxis geübt hat, die meine Schäden minimalisieren. Und wenn man sieht, dass jemand wirklich beschäftigt ist, um wieder alles aufzunehmen, hat man irgendeine Sympathie und einen Wunsch mitzuhelfen. Ja? Und ich muss sagen, die Leute waren sehr positiv, aber sie haben ihre Grenzen, in denen sie helfen können. Zum Beispiel, wir können nicht bekommen verlorene Gewinne und wir können nicht bekommen Gehälter für unsere Arbeiter. Darum war es mir so wichtig, schnell wieder aufzumachen, damit ich meine Mannschaft halten kann. Ich habe Leute, die bei mir arbeiten, 27 Jahre. Ja, wir haben 62 Arbeiter im Hotel und Restaurant. Ich habe alle Leute von dem Hotel genommen und die helfen mit im Restaurant, so dass wir alle halten können. Es gibt einen bestimmten Verlust, aber in dem Tag, in dem wir aufmachen, sind wir wieder voller Kapelle da. Ich hatte das gelesen gehabt. Ich finde das so lobenswert und so toll, dass man wirklich in der Zeit niemanden hat gehen lassen. Fand das fantastisch. Toll. Ja. Wir haben auch vorher, in den 6 Monaten von Corona wollte ich die Leute zusammenhalten und die haben alle volontiert und wir haben 50 alte, alleinstehende Leute gekocht und denen nach Hause gebracht haben, weil sie nicht aus den Häusern raus konnte. Die Stadtverwaltung hat uns die Namen und die Adressen gegeben und die Köche haben gekocht. Die Bedienung haben das zu denen nach Hause gebracht, das Essen. Und so haben wir 6 Monate da, und ich habe finanziert die Produkte und alles, was das gekostet hat. Und so haben wir zusammengehalten 6 Monate.
Und am Tag, in dem wir wieder geöffnet haben, waren wir voll da. Ja? Toll. Und das gibt's ich glaube nicht, dass noch ein Restaurant in Israel, der sehr schnell auf die Beine kam nach dem Corona, 6 Monate Lockdown. Und ich glaube, das ist irgendwie, wir haben auch eine sehr, sehr besondere Mannschaft. Ich glaube, du hast es gesehen. Tolle Leute. Ja. Und kein Krach und kein Geräusch und nichts, keine Bälle, Klingel und keiner schreit, zweimal Kaffee und so weiter. Ja. Ich kann nur sagen, hoffentlich kommen die Touristen auch bald wieder. Ja, die kommen. Wenn die Grenzen wieder richtig auf sind. Ja, das wird passieren. Genau. Hoffentlich bald. Ja, sobald wie möglich. Das Die Neueröffnung, die Wiedereröffnung soll sein mit viel, viel Masse. Und alle sind willkommen. Wir werden. Woher sie nur kommen, sind sie alle willkommen. Ich bin gespannt, wenn die ersten Reisegruppen aus den Emiraten auch zu dir kommen. Ja. Das ist ja die neue Welt jetzt. Ja, wir haben jetzt dieses Hotel, dieses Jahr war das beste kleine Hotel in Middle East und unser Restaurant war 19. in der Welt. Fantastisch. Von TripAdvisor. Mazel tov. Ja. Hast du das gesehen? Ich hatte gesehen, dass ihr sehr gut benotet wart, dass es so gut war, muss ich gestehen. Zu meiner Schande wusste ich nicht. Ja. 19. Platz in der Welt ist kein Gelächter. Nein, das ist toll. Aber das ist auch Traveler's Choice. Das ist noch viel mehr. Das ist nicht so Top-Restaurants mit verrückten Sachen. Das ist ein einfaches Restaurant, aber mit sehr guten Absichten und das ist sehr wichtig. Und andererseits auch sehr einfache Produkte, aber wir machen das Beste, was wir wissen. Die Leute können dein Buch kaufen, ja, deine Bücher. Ja. Sie sollen herkommen und sie können bei dir essen. Ja. Und online gibt es auch mittlerweile viele Rezepte von dir. Ja, okay. Kocht und freut euch, aber es ist gar nicht, es vermeidet nicht den Wunsch, hierher zu kommen. Absolut. Und mit uns zu sitzen und Akku genießen. Das ist eine wunderbare Stadt. Natürlich. Und alle sind willkommen. Ich sage herzlichen Dank, dass wir so spontan vor allen Dingen reinkommen durften. Ja. Und nochmal Mazel tov und alles Gute für die Wiedereröffnung. Ja, danke. Danke.